Peter, wo war ich denn? Do vorn? Scheiße. Ich hab zuletzt do gespeichert, oder wie? Alter, die dumme Sau do vorn, die fahr ich zusammen. Haut jetzt mal ab. Du Pisser. Weg is er. Ja, besser, im Autofahren is zwar ganz praktisch, aber viel zu auffällig. Parke ma do im Schatten. Ich befürchte, wenn ich zu Fuß lauf, is gesünder. Schätze? Nein. Vielleicht sollt ich von der Straße fernbleiben. Und wir sollten oft speichern. Aha. Do haben se en Boji, do hausen se. Do springen die Zebras rum. Ich kriech do durchs Gebüsch. Bin ich do richtig dran, oder? Hätt ich gesagt. Pass auf, jetzt hab ich zwar Schatten, aber keine Deckung, gell? Do, wenn's heiß hergeht, dann bin ich fällig. Ja, Chip, der Richtung. Aha. Was war das? Kann sein. Darüber. Was sagt er denn? Hat er mich gerochen? Do hinterm Baum oder wie? Bitte behaupten, dass ich stink. Ja, du schön. Der hat ein feines Näschen. Aber das Näschen kann man wegschießen. Scheiße, wir müssen da hin. Sollen sie uns in die Flanke fallen? Über die Flanke geht doch. Wer greift denn da an? Was weiß ich. Scheiße, keine Kugel mehr. Alter. Schon wieder gefallen. Bumm, die Nummer wird hart. Also, da is besser, oder? Da kann ma keiner in den Rücken fallen. Und die hab ich gesehen, oder wie? Von dort drüben. Möcht ich des bereinigen oder umgehn? Was sagt er dazu? Wobei, wart ich schon. Ich glaub, ich marschier direkt hinter. Was sagst denn du? Blinkst du? Net, gell? Geh gleich hinter. Es geht ums nackte Überleben, oh Gott. Der steht da rum, oder wie? Also der Joshua bis net. Muss aber genau dahinter. Bumm, gespeichert hab ich. Über die Flanke. Des seht der nie, oder? Des hab ich, glaub ich, hat der Freund, Nicke. Hätt nur die Bleme gegessen, schön. Alter, vorbei bin ich. Oh Gott, en Zebra. Zebra, hau ab. Verropp mich bloß net. Ja, pass auf, was is denn sympathischer? Gradaus? Oder links uffie? Ich glaub, ich geh lieber uffie. Hat en besseren Überblick. Und da haut der Josh ab, oder wie? Haben wir da freie Bahn oder muss ich freikämpfen? Hallihallo. Der Frank is da. Ich klopf mich an. Wie schaut's denn aus hinterm Haus? Hinterm Haus is keiner. Pass auf, Mutter. Bin endlich da. Hat e bissel gedauert. Hey, okay. Jetzt sieht's aus wie ein armes afrikanisches Land, aber hier gab's mal viel Geld. Vielleicht kriegen wir heute was ab. Wollen Sie einen König töten? Einen König? So eine Chance bekommt man nicht oft. Der König ist im Fort und uralt. Sollte ein Kinderspiel werden. Ein Kinderspiel? Auf den Schwierigkeitsgrad? Was schlägt das jetzt? Ist er tot, nehmen Sie den Ring. Ich warte mit seinem Sohn in Lakeside. Kommen Sie hin und geben Sie ihm den Ring. Einen Ring. König ist im Fort. Der eine Ring. Ring holen. Der hat meine Sniper. Da vermittelt ich allerdings mein MG abwerfen. Is der Plan gut? Können wir das zwischenparken? Nein, können wir nicht. Muss ich ja kaufen. Oh Gott, is der blöd. Der geizig. Ich sag mal. Wobei. Wie is denn der Zustand? 20 Schuss. Das is ein guter Plan. Ich mag's sofort bezweifeln. Ich glaub, ich bleib bei dir da. Meine Geschichte. Zum Fort. Oh Gott, das is da hinten schon. Das heißt, jetzt muss ich mich wieder da durchraufen. Aber du, sag mal, da hinten rundum war das net geschickter gewesen? Ja gut, heftig. Wir raufen. An einem Waffenshop kummt nicht vorbei, oder? Schaut ja schlecht aus. Freunde, wir schleichen noch mal. Heftig. Mit dem Fahrzeug da vorne ein bissel auffällig. Zebra. Beherrsch di. Dann friss ich's zusammen. Zefix. Ein Zebra vor der Nosen. Ein schlechtes Omen. Geh doch. Du dumme Sau. Ich hab's grad ausgenockt, gell? Sag mal, Meister, wollst du was? Alter, die schießen scharf. Hey Bruder, leg di mal hin. Für eich erwischt hammer kä Zeit. Willst du was? Ich glaub, irgendwas wollt er. Zefix. Das klumpert, hängt schon. Der zuckt noch. Zuckt immer noch. Ich glaub, er zuckt nimmer, oder? Bei der Buben, schon lauter ich. Etwas Aqua, gell? Was haben sie denn da? Du, geh weg da. Festen. Dieser bayerische Bier, oder wie? Von 1942. Nazi-Bier. Diamanten? Nein. Scheiße, keine Muni mehr. Sollte mir dringend einen neuen Gürtel zulegen, damit ich mehr Munition tragen kann. Wär ein bissel ungesund. Nein, warte mal. Eine Spritze brauch ich. Habt ihr Kugeln? Scheiße, keine Munition. Bitte bei dem Wasser. Müsste aber in die Richtung. Der hat die Tiger wieder da oben. Bumm, schaut do aus. Da hammer was. Jawohl. Hey, do schau her. Das is aber gmittlich, oder? Da drüben allerdings weniger. Wer tigert da hinten? Wobei, von der Straß fernbleiben, gell, hammer gesagt. Ja, wenn eine Patrulle kommt, dann machen se mich kalt. Ich glaub, Far Cry 2 wird das Projekt der 1000 Tode. Ach so, ein Schöttel. Der, die Mutter steht da noch. Und lauert mir auf. Bei der von der Kreuzung, oh Gott. Das dauert ewig, bis ich um bin. Wenn ich überhaupt aufkomm. Da hammer Zebras. Wobei, meine Karre wart noch da, gell? Was sagst denn? Fahren mer e Stickel. Kurz mal gedreht, gell? Ein Stickel fahren mer. So, meine, dauert wirklich ewig. Pass auf, da vorn. Noch gespawnt, nicht, oder? Aber da war doch irgendwo eine Patrulle, oder? Zum Fahr. Mag ich fast behaupten, das Fort ist gut bewacht, oder? Oh, Scheiße! Also, einer liegt. Wo ist der andere Depp? Lumpe. Hat er das gesehen? Meisterschütze. Jetzt ist der Meister auch tot. Ich glaub, wenn's so weitergeht, dann steh ich vorm Fort ohne Munition. Aha, ich seh's schon. Ein Safehouse. Sollt ich freischalten. Kugeln hammer noch 28. Scheiße, da seh ich nix mehr. Vor mir ist der Busch. Ein George Bush. Wie schaut's mit die Granaten aus? Zwo Stück, gell? Und zwo Mollys hab ich aa. Da is einer. Aber der hat einen lassigen Freund gehabt. Der lauft da hinten rum. Zwei so Lauser. Moin, des. Aus der Ferne, was sagst denn? Noch einer? Nee, oder? Oh, da is noch ein dritter. Aber aa dot. War da einer? Nee, oder? Ne Fata Morgana. Mann, den ganzen Tag in der Hitze, gell? Da hat schon mal e Fata Morgana gesehen. Diamanten habt ihr nicht, oder? So ganz zufällig. Das ist ein Trampelpfad, oder wie? Pass auf, oh Gott. Die Malaria. Immer wieder mal. Immer grad, wenn du nicht brauchen kannst. Pass auf, im Unterschlupf. Wie schaut's denn aus da? Ein guter Freund ist nicht da. Munition gibt's auch keine, gell? Da könnte man zwar pennen, aber die Muni bringt mir nix. Bin ich da drum? Das heißt, da drum ist die Oase. Und links ums Eck ist die Fort. Munitionstechnisch beschissen, gell? Oh Gott. Mit 25 Kugeln. Peinlich. Ich glaub, die lachen mich aus. Man bräuchte einen Waffenladen. Aber ich glaub, so auf die Schnelle kommt keiner mehr, oder? Explosives, brauch ich gar nicht. Kugeln brauch ich. Hat die e Sniper? Wahrscheinlich, oder? Die werren bleed, wenn se kane hätten. Also, Freunde, es könnt grädlich werren.